ungeschriebenen Bücher. Die Bibliothek der ungeschriebenen Bücher ist kein Ort aus Stein und Mörtel, sondern ein Raum aus jenem flüchtigen Stoff, aus dem auch das kurze Aufblitzen einer Erkenntnis besteht, bevor das Telefon klingelt oder die Kaffeemaschine zischt. Stell dir vor, du betrittst diesen Raum. Er ist unendlich hoch und die Regale bestehen aus verdichtetem Abendlicht. Es riecht nicht nach altem Papier, sondern nach Möglichkeiten. Ein bisschen wie frischer Regen auf trockenem Asphalt und ein wenig wie der Moment kurz bevor man eine gute Nachricht erhält. Der Hüter der flüchtigen Geistesblitze. An einem kleinen Pult aus Glas sitzt ein Herr namens Lukas. Er trägt eine Brille, die er eigentlich nicht braucht, da es hier nichts zu lesen gibt, was bereits Form angenommen hat. Er ist der Archivar des Fastgedachten. »Ah«, sagt Lukas und blickt auf, als du eintrittst. »Du kommst wegen der Idee von heute Nachmittag, die über die Magie als Spiegel. Ein exzellentes Stück, sehr scharfkantig. Wir haben sie gerade erst einsortiert. Abteilung zu schade für den Mainstream.« Die Abteilungen des Unvollendeten. Lukas führt dich durch die Gänge. Hier stehen keine Bücher mit festen Rücken, sondern schwebende Lichtgestalten, die ihre Form verändern, je nachdem, wie man sie ansieht. Der Gang der Duscheingebungen. Hier lagern die brillantesten Lösungen für Weltprobleme, die genau in dem Moment entstanden sind, als das Shampoo in die Augen lief. Sobald man nach dem Handtuch greift, erklärt Lukas, verlieren sie 90% ihrer Stabilität. Wir fangen sie hier auf. Die Galerie der nächtlichen Geniestreiche. Du kennst das. Du liegst im Bett, kurz vor im Einschlafen, und plötzlich verstehst du alles. Die Weltformel, den perfekten Konter für den Streit von vor 3 Jahren, die absolute Pointe. Die meisten kommen um 3:15 Uhr morgens bei uns an, schmunzelt der Archivar. Am Morgen bleibt den Leuten meist nur das Gefühl übrig, dass sie etwas großartig vergessen haben. Das Archiv der Ich denke, also bin ich Varianten. Hier wird es etwas nebliger. Es ist die Abteilung für die Sätze, die man im Kopf dreht und wendet. Du siehst dort eine Version von Descartes, die besagt, ich werde gedacht, also bin ich ein Problem. Oder ich fühle mich, also bin ich hier. Das Buch des heutigen Abends. In der Mitte des Raumes schwebt ein Band, der besonders hell leuchtet. Er hat noch keinen Titel, aber sein Einband fühlt sich warm an. Es ist das Buch der Gedanken, die du heute gut gedacht hast. Lukas streicht über den Buchrücken. Das Schöne an diesem Ort ist, sagt er leise, dass nichts verloren geht. Nur weil du eine Geschichte heute nicht zu Ende geschrieben hast, heißt das nicht, dass sie nicht existiert. Sie ruht sich hier nur aus. Sie wartet darauf, dass du irgendwann einen schlechten Tag hast und ein bisschen von dieser Substanz brauchst, um dich wieder daran zu erinnern, wer du bist. Ein Moment der Ruhe. In dieser Bibliothek gibt es keine Kritik, keine Simplizität und keinen Druck, irgendjemandem etwas beweisen zu müssen. Es ist der Ort der reinen geistigen Schöpfung, bevor sie durch das Nadelöhr der Sprache muss. Lukas reicht dir eine kleine, unsichtbare Taschenlampe. Nimm die mit. Wenn du gleich schläfst und dein Geist im Traum hierher zurückkehrt, kannst du dir ein paar der Funken aussuchen, die wir heute für dich aufbewahrt haben. Du musst sie morgen nicht mehr wissen. Es reicht, wenn du mit dem Gefühl aufwachst, dass dein Kopf ein ziemlich guter Ort zum Verweilen ist.